Ich bin Christine Shea. Ich bin Songwriterin und Sängerin und begleite meine Songs mit Gitarre und manchmal sogar mit Klavier. Und das ist so das, was ich hauptsächlich tue in meinem Leben. Meine Musik in drei Worten. Ich würde sagen emotional, abwechslungsreich und handgemacht. Meine Songs entstehen meist aus einer Idee heraus, einer Hookline, die mir vielleicht einfällt beim Spazierengehen oder Duschen oder Autofahren. Und die arbeite ich später dann aus und lasse eigentlich ziemlich gleichzeitig Text und Melodie zusammenfließen. Die wenigen Auftritte im letzten Jahr und in diesem Jahr machen natürlich was eigentlich, also bis in meine Identität hinein, weil ich so lange schon auf der Bühne stehe und es eigentlich ein Teil von mir geworden ist und auch ein Ventil von mir ist, mit Schwierigkeiten oder schönen Dingen umzugehen. Mir ist es wichtig, meinen musikalischen Ausdruck, sage ich mal, mit einem Publikum zu teilen. Und von daher ist es recht, ja, es fehlt mir ein großer Teil, fehlt mir einfach. Es fühlt sich alles ein bisschen weniger intensiv und schön an. Das Besondere für einen Musiker oder ich sage einfach mal für mich als Musikerin ist, mit einem Publikum ist das Geben und Nehmen und das Gefühl gesehen zu werden und anerkannt zu werden und vielleicht auch zu merken, dass man nicht alleine ist mit dem, was man da besingt, sondern dass viele sich damit identifizieren können mit den eigenen Freuden und Nöten. Und das ist ein Gemeinschaftsgefühl und das Teilen daran ist eigentlich das Schöne und dieses Wechselspiel vom Publikum und vom auf der Bühne stehenden. Ich freue mich bei den Kulturcookies dabei zu sein und ich habe bei dem Auftritt sehr gefroren. Ich habe teilweise die Saiten nicht mehr gefühlt auf der Gitarre, aber es hat mir unheimlich viel Spaß gemacht und ich würde mich freuen, dies mit euch digital zu teilen, auch wenn es gerade in echt nicht geht mit viel Publikum, aber ich würde mich sehr freuen, von euch zu hören und vielleicht kann ich euch damit auch etwas geben. Für deine Bühne steheила, für deine Bühne stehe dir.